und wenn ich denn hinter mir schüsse auf mich und wo sind denn die leute hinter uns da in die richtung hier oben offen das hingesehen ja ich glaube könnten hier von westen kommen kämpfte her ich kämpfe gar nicht gerade zombies hier ist die leiche sondern partner hat bestimmt ja rechts ich war der warte um offen ich glaube irgendwo da hat dahinter vorne höre ich hast du was zum anzünden sonst habe ich noch nicht hast du verbrauchsgut von ihm bekommen also die 1 1 vielleicht doch was dabei ich habe dich beschützt beim looten danke da bekriegt den heller weiß ich sehe nicht fünf oder schießt aus dem gebäude raus rechts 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 kommt auch wer jetzt links da irgendwo genau da aus dem gang wurde gar nicht so klasse da müssen wir kommen kurz nachladen du kannst versuche es mich wieder zu beleben die wenn ich über gleich hätte schatten das war die sparks halte ich so eine spritze der kommt gleich lag deine waffen nach habe ich der ist links von dir genau da irgendwo müsste er sein wie man nicht spring mal rechts rechts weiter spring mal da links hoch bei der wurzel genau da hoch springer da hoch sprechen spring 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 und hin hocken nur noch im kreis kreis zurück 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 bei deine busch rein nicht schießen nicht schießen ja der war nicht schlecht spritze doch hast du noch eine laut nach den hauptwaffe genau und wieder hoch in der busch auf dich war davor war davor war davor ja noch ein stück noch ein stück ja genau da wirklich nicht dass gut bleibt er nur sitzen nur sitzen bleiben und warten wir machst jetzt nicht nein er sieht dich nicht warte nicht bewegen am besten zwei gegner deswegen und du hörst es wenn der jetzt links von dir aufgehoben wird der der aufhebt den schießt in die fresse ich sehe sie nicht genau warte er lud mich schießt ins gesicht ja sauber warte er hatte ich gesehen er hatte ich gesehen gehe weg gehe weg und jetzt close combat hast du gesehen musst du dich nur mal so einen scheiß busch setzen und einfach nur gammeln wer musst du dich machen